Musik Nach vielen Vorbereitungen ist es nun endlich soweit. Die Musikschule Maria Zell präsentiert heute das kleine Ich bin ich mit den Originaltexten von Miran Lobe und die Musik ist von Emmerich Bühnemann. Aufgeführt wird dieses kleine Musiktheater mit insgesamt 40 Personen. Freu sich, dass die Vögel singen, freu sich an den Schmetterlingen, das weiß ich nicht. Ein namenloses Tier bist du, wer nicht weiß, wie er heißt, der vergisst, wer er ist, der ist dumm. Musik Guten Morgen Pferdemutter, guten Morgen Pferdekind, seid ihr nicht vielleicht zwei Tiere, die mir ähnlich sind? Musik Deine Haare gehen im Wind so wie meine, aber deine kleinen Beine, die sind zu kurz. Musik Musik Mit langen Schwanz auch immer sein, du bist bestimmt kein Waffergeil. Lass mich in Ruhe. Musik Musik Guten Morgen Pferdemburg, liebe Hunde, bin ich nicht vielleicht wie ihr. Musik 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 Bis zum nächsten Mal.